doch haben sie gestartet moin leute und herzlich willkommen zu einer neuen folge liebkontrolle bei den michael b aka simlich meike 08 15 heute machen wir ein schönes kontrolle ich fahr in linien bis 3 los startet los bitte wieso ja mensch ins kinder ja Ich fahr nen Linienbus, ich fahr nen Linienbus, ich fahr nen Linienbus, wenn die anderen dumm an der Ampel stehen, nehm ich die Busspur ganz bequem, dann dreht ich voll aufs Gas, das macht ne Menge Spaß, Freude bei der Arbeit ist ein Muss, wenn ich fahr nen Linienbus, ich dachten mir, es geht nicht mehr weiter so, ich dachte, mein Jaguar zurück zum Zoo, meine Cadillac nahm der TÜV mir weg und Steffi schade Steffi, noch den Daumen so'n Pech, Weil Walter ist Verwalter bei der Bundesbahn Und Heide hat mir gleich gesagt Junge, wer vorankommt, du wirst schon sehen Der will der Auto lieber stehen Ich fahr an den Linienbus Ich fahr an den Linienbus Wenn die anderen an der Amte stehen Nimm ich die Busspur ganz bequem Dann dreht sich voll aufs Gas Das macht ne Menge Spaß Freude bei der Arbeit ist ein Muss Denn ich fahr an den Linienbus Hast ja bald geschafft Freude bei der Arbeit ist ein Muss Denn ich fahr an den Linienbus Wenn ich einmal da bin, dann hieß mich hinaus Dann trinkt er doch an und lädt den Ausschreit aus Der wird nur ganz nur und wird im Händchen-Teich Dann trink ich nur dran und die werden weich Wir fängst das Auto oder lass es lieber stehen Die Zeit ist zur Verwaltung und Fuß zu gehen Die wird erlaubt, wenn man im Park und parken kann Doch dann hält der Bus dort an Ich fahr an den Linienbus Ich fahr an den Linienbus Die anderen dumm an der Ampel stehen Nimm ich die Busspur ganz bequem Dann dreht sich voll aufs Gas Das macht ne Menge Spaß Freude bei der Arbeit ist ein Muss So Freunde das war's jetzt mit diesem Video Lasst ein Like und ein Abo da Dann sehen wir uns bei der nächste Folge Wieder bei Dead by the Lord Tschüss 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 Tschüss